Das ist der Lico! Das ist der Lico! Das ist der Lico! Wir haben sie alle erwischt! Hör mit dem Geballer auf, ich werd's uns doch drauf! Bleib hinein, Vito! Los, ich geb dir Deckung, Vito! Mehr kannst du nicht? Hast du Schiss, Arschloch? Lass dir was einfallen! Schnell, Vito! Das fette Schwein darf uns nicht entwischen! Okay, du zuerst, Vito! Du bist doch der verdammte Kriegse... Los, wir geben dir Deckung! Gib dir Deckung, Vito! Okay, schon, Vito! Du bist mausetot! Lass mich raus! Mach die Verdammte! Das ist alles! Dann blüht dir was! Lasst mich raus! Oh Scheiße! Pass auf! Wo ist er hinten? Was denn war das? Verdammt, der ganze Laden brennt! Was für ne Schnappsverschwendung! Was für ne Schnappsverschwendung! Das ist der Wieso! Das geht nicht wahr! Wir hatten die aller Sicht! Hör mit dem Geballer auf! Ich werd' sonst noch taub! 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 Ich werd' mir nicht weg! Ich werd' mit dem Geballer auf! Ja! Wir gehen dir weg! Also wir gehen! Du schnapps! Gebt mir Deckung, Vitoch! Alles klar? Ist das alles? Los, wie verdammt der ganze Laden brennt! Was für ne Stupsverschwendung! Dass dir was einfallt! Beeil dich! Ist schon gut, komm ihr! Ist schon gut! Komm schon, Vito! Wir müssen weiter! Gebt mir Deckung, Vito! Wollt ihr schon immer? Nein! Oh Gott! Oh Gott, nein! Okay, durch den Knopf, bitte! Was zum Teufel soll das? Ich hab Durst! Verdammt gutes Zeug! Wollt ihr auch mal probieren? Ich sauf nicht beim Arbeiten! Da kommen sie! Wo bist du? Krieg mir Deckung! Okay! Du schießt wie meine Schwester! Hab ihn! Los, Vito! Alles klar? Was zum Teufel erwartest du von mir? Die ballern aus vollen Augen auf mich! Vito, mach was! Du bist wie der Fachmann! Du bist wie der Fachmann! Los, der Schwein ist nach oben! Spaghetti-Fressern! Spaghetti-Fressern! Freu mich schon! Du! Lass mich am Leben. Ich, ich habe eine Frau, bitte. Du hättest früher an deine Frau, Dennis. Ich habe auch alles, was ihr wollt, aber bring mich nicht um. Oh Gott, oh Gott. Einen schönen Gruß von Dank Clementi. Verdammt. Verdammt, Scheiße, das wird dir noch leid tun, du Arsch. Wichser! Henry, alles okay? Wo hat's dich erwischt? Scheiße, gar nichts ist okay. Er hat mir ins Bauch geschossen. Schöne Scheiße. Scheißkerl. Du blutest ja wie ein Schwein, verdammt. Nicht zu El Greco. Dem Scheiß Maler? Nein, dem Scheiß Arzt, du Idiot. Okay, ganz ruhig. Wir bringen dich gleich hin. Der Grieche, der wohnt in Highbrook. Mama mia, du bist ja schwerer, als du aussiehst. Und ich bin's ganz ruhig. Und ich bin's. Vielen Dank.